me upkasyun. Oh Gott. Ich mach schon mal nix. Bleibt das. Eindeutig vorbeigeflogen. Away from the bars! Kumm näher her. Der Blödmann. Sir, convoy of epic proportions! Ja, was ist denn da los? Forget not the grand vulture what sits on the hood, an ornament of great power for us. Ein Talisman auf der Motorhaube. Aha. Da, der da. Hat schon erwischt. Möcht näher da. Oder sie. Before you let fly your deadly lead, let me say, I wish to thank you. You've rid this place of the roadkill thrall rustlers. A token. Let me show you this lovely little land of loot. Belohnung. Beute gibt's. Jawohl. Finde den Vorrat. Ah, den muss ich aa noch suchen. Oh, wo is jetzt? Wie schaut denn aus? Hat noch nicht gekriegt. Understood. Ja, da werd ich mal da hinten schauen, oder? Wenn mer grad mal da sind. Ja gut, passt schon. Mach ich ein Foto noch. Da hinten. So, den schicken mer gleich mal heim. Und dann prügelt die. Wenn ich erwisch. Ja, klappt das aa. Wir sind da nur daheim. Ja, das war's schon. Hat sich gar nicht gelohnt. Und dann hätt mer noch da drüben ein Lager. Wahrscheinlich das da. Da werd ich da wieder gehen. Scheiße. Pass auf. I'll safeguard her while you. Ich schau nochmal nach, gell? Da fallen mir, mein ich, grad zwei Teile, gell? Was sagt denn? Zwei, gell? Pass auf, die haben wir gleich. Und da werd ich mit links gehen. Wahrscheinlich da hinten. Wenn ich Glück hab. Vielleicht das Nummer 1. Und dann fehlt mir grad noch Nummer 2. Ja, was is denn da los? Wie bescheuert. Ja, Mann. Ja gut, Pantomime. Eindeutig. Don't! Just come here! Come closer! Ja, auf jeden Fall abgeschlossen, gell? Where the hell did you come from? You look like a war boy. Der war hurtig. Ja, ich schätz mal, da war wieder die Kolonne. Die is vorbeigedüst. Ja, wie schaut denn aus? Ihr mag nix. Wie schaut denn aus mit der Leuchtkugel? Geht das? Dann die Ladehemmung. Pass auf, wie schaut denn aus? Eine bessere Panzerung. Also, dauert noch. 200. Scheiße. Ich hab ja nix. So, wie schaut denn da aus? Und der Schlechte, den brauch ich nicht. New flesh to peel. Come on. Und dann gibt's wieder Prügel für das Gesindel. 12 Teile. Ja, viel is das nicht, gell? Ein Relikt, das ich nicht brauch. Ja, Benzin brauch ich nicht. Ich hab noch. Was tun wir jetzt? Da hat man noch was. Ölpumpenlager. Das könnt man eigentlich zerlegen, oder? Kommen wir da um. Ja, pass auf, mit dem Booster. Da fliegen die Fetzen. Ja, die Todesfahrt. Könnt man aa mache, gell, wenn man mag. Aktuell mag ich noch net. Roadkill cluster incoming! Alter, wo? Also hinter mir. Scheiß drauf. These tires are unprotected! Ach, do oben. Oh. Ein Sniper. Wahnsinnig. Pass auf, das kann ich aa. Gotta get in there. No more long-hurled lead for him! Ach so, das is das Ölpumpenlager. Wobei, scheiß auf den. Ja, da wart, hier wieder. Ja, mit die Schrottteile. Vorsicht, ich komme. Jawohl. Da sin wir schon drin. Moment. Anders einpacken. Wo is denn das da? Ein geheimer Eingang. Den brauch ich net. Ich hab den direkten genommen. Hallo Freunde. Überraschung. Jawohl. Ja, Bub, jetzt krieg ich mei Wut. Und die Schnauze voll. My turn! Jawohl, Nosenbrocher. Pass auf. Vier Zeichen, ein Relikt und sechs Schrottteile. Das is das erste Zeichen. Ab damit. Ja, wer kommt da her? Mein bester Freund. Grüß Gott. Hat die gleich mal hinlegen. Gute Brotzeit. Schon mal da is, gell? Die roten Fassel kann man zerschießen. Bei Bedarf. Da is ein Zeichen, da hinten genauso. Pass auf. Over damit. Wie kumm ich do eini? Ja, der Mister Kanister. Ja, Buam, Feuer frei. Kommt's noch. Ja, War Crier. Er trommelt schon wieder. All those things I bawled at you. Schnauze! Oba! Ja, pass auf. Was hammer dann do? Ein Schrottteil. Ah, do is. Das war jetzt die dritte Zeichen, oder? Fehlt mir grad noch eins. Ja, wer denn das da? War der Türsteher. Das war sein Bruder. Wer? Tagesechse Stufe 10. Wo sieht man das? Scheiße. Oh. Gas leech! Ja, zwei Dinger. Ja, da liegt ja einer. Und dich. Wilder Teufel Stufe 1. Jetzt. Jetzt, Mann, ich kann mir neue Rüstung kaufen. Ölpumpe. Das Relikt. Bargeld, ja gut, überflüssig. Vor allem in den Wastelands. Bräuchte einen Kanister. Ah, da drin. Der Mister Kanister. Der kommt nämlich da her. Ölpumpenlager Knochenbruch. Zu 100 Prozent abgeschlossen. Was haben wir da? Ja, und?